डेयर ब्रिटिश बियोलॉग डेसमोंड मॉरिस, डेयर ब्रिटिश बियोलॉग डेसमोंड मॉरिस teilt die Nationen nach Armzonen, teilt die Nationen nach Armzonen, Doppelpunkt, Doppelpunkt, in Ellenbogenländern, in Ellenbogenländern wie Spanien, Italien, Griechenland, wie Spanien, Italien, Griechenland, Türkei, Indien und Südamerika. In Ellenbogenländern wie Spanien, Italien, Griechenland, Türkei, Indien und Südamerika beträgt der Abstand zum Gesprächspartner gerade mal Oberarmlänge, gerade mal Oberarmlänge. Punkt. Hier sind persönliche Beziehungen. Hier sind persönliche Beziehungen wichtig und oft Voraussetzung für spätere Geschäftsverhandlungen. Für spätere Geschäftsverhandlungen. Punkt. Alles Private ist deshalb ein passendes Smalltalk-Thema. Punkt. Komplimente dürfen direkt und sehr persönlich sein. Punkt. In Handgelenkkulturen wie Frankreich, USA, Russland, den arabischen Ländern wie Frankreich, USA, Russland, den arabischen Ländern, China und Australien. China und Australien beträgt der Abstand, den Gesprächspartner als angenehm empfinden, fast Armlänge, fast
Armlänge. Okay, ja, das sollten wir hier mal stoppen und wir checken. Sie können selbst korrigieren. Moment. Hier. Diktat. Andere Länder, andere Sitten. Das können Sie selbst mal korrigieren und dann schreiben Sie, wie viele Fehler Sie begangen haben. Einfach hier kann man checken. Der britische Biologe Desmond Morris teilt die Nationen nach Armzonen in Ellenbogenländern wie Spanien, Italien, Griechenland, Türkei, Indien und Südamerika beträgt der Abstand zum Gesprächspartner gerade mal Oberarmlänge. Hier sind persönliche Beziehungen wichtig und oft Voraussetzung für spätere Geschäftsverhandlungen. Alles Private ist deshalb ein passendes Smalltalk-Thema. Komplimente dürfen direkt und sehr persönlich sein. In Handgelenkkulturen wie Frankreich, USA, Russland, den arabischen Ländern, China und Australien beträgt der Abstand den Gesprächspartner als angenehm empfinden, fast Armlänge. Wie viele Fehler? Checken Sie selbst.